Guten Morgen. Es ist 7:30 in der Früh. Mitte Februar. Es ist noch sehr kalt. Das Wetter ist nicht sonderlich schön. Aber in den nächsten Wochen werden wir ein paar andere Sachen sehen. Zum Beispiel das hier. Und noch das hier. Und auch ein bisschen von dem. Ja, gibt sich Mühe. Ja, danke Kamera. In dem Sinne, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Tatsächlich. Nach einem Jahr ist dieser Channel wieder aktiv und es ist Zeit für ein neues Kapitel. Ein Kapitel, der jetzt nicht 6 Monate, sondern 2 Wochen dauern wird, aber herzlich willkommen zu Kapitel Karibik. Guten Tag, meine Freunde. Herzlich willkommen in Curaçao. Ja, wir sind angekommen. Das ist das erste Video, das ich jetzt hier mache, seitdem wir hier sind. Es ist schon bereits sogar Tag 3. Das heißt, wir sind vorgestern angekommen. Es ist nicht wenig passiert und es ist noch nicht alles so ganz reibungslos abgelaufen. Aber ja, wir haben bisher trotzdem unser Spaß und ja, genießen jetzt erstmal die ersten Tage ganz entspannt, bisschen gechillt, bevor wir dann natürlich größere und mehrere Sachen machen. Naja, warum ist es jetzt noch nicht so ganz reibungslos abgelaufen? Also, es gibt 2 Gründe dafür. Grund Nummer 1 erstmal, jetzt sehe ich gerade auf die Kamera, es ist ein bisschen dunkler. Das heißt, man sieht es nicht so genau, wobei doch ein bisschen vielleicht, aber es ist ja erst Tag 3. Ich habe vielleicht jetzt schon den fettesten Sonnenbrand meines Lebens. Die anderen 2 jetzt auch sehr, sehr hart erwischt, wobei ich bin da auf jeden Fall am schlimmsten rausgekommen. Ja, es war so, wir waren gestern schon, also das Hotelkomplex hat hier einen eigenen Pool und ja, so halbwegs Mehrzugang, das zeige ich aber jetzt noch alles im Verlauf vom Video. Aber wir sind halt gestern dahin gegangen, haben dann auf die Wiege gechillt und man muss halt sagen, das Wetter gestern war jetzt eher leicht bewölkt. Also es war leicht bewölkt, es kam so, vielleicht 10 Minuten mal kurz die Sonne raus, aber grundsätzlich
war es eher wolkig und selbst wo die Sonne rausgekommen ist, wir lagen halt so da, das ist eigentlich eine Palme über uns, ja, sehr karibisch, eine Palme über uns quasi gut geschützt hat, selbst wenn die Sonne da war. Also wir hatten schon ein bisschen Schatten auch. Und es war halt nichts, wir lagen halt recht lange da und dann haben wir uns später halt zu einer Bar gesetzt, die auf jeden Fall überdacht war, also das war nicht das Problem und dann ist mir zumindest aufgefallen, also ich werde hier langsam sehr rot. So aus dem Nichts, so überhaupt nicht auffällig gewesen und die anderen haben dann auch gemerkt dann langsam, ey, irgendwie wird er ja auch ganz schön rot. Und dann, wo wir beim Hotel zurück waren, das haben wir dann erst recht gesehen, dass uns halt richtig, richtig hart erwischt hat. Und es war ganz schön bitter, weil wie gesagt, wir waren noch nicht mal in der Sonne und das Ding ist, Curaçao hat einfach einen wirklich unfassbar hoher UV-Index. Also wir sind ja auch in der Äquator, die Sonne ballert hier halt richtig. Und das haben wir vielleicht ein bisschen unterschätzt. Da haben wir unsere Vorrecherchen in dem Aspekt vielleicht nicht gut genug gemacht. Aber ja, jetzt haben wir halt die schwierige Weise das rausgefunden. Also das hat schon gestern im Bett schon echt wehgetan beim Schlafen. Aber ja, wird schon irgendwie verschwinden. Jetzt haben wir alle gute Sonnencreme gekauft. Also teilweise, also ich habe 50 plus Sonnencreme. Es sind auch teilweise für hier Sonnencreme mit 70 und 85er Schutz vorhanden. Also die sind da schon vorbereitet. Ja, aus den Fehlern haben wir jetzt hoffentlich gelernt. Aber so optimal ist es trotzdem nicht, wenn du schon an Tag 1, ohne überhaupt die Sonne wirklich gesehen zu haben, einen riesen fetten Sonnenbrand hast. Und Situation Nummer 2 ist, unser Gepäck ist nicht angekommen. Von allen 3 Personen, Aufgabegepäck war nicht da. Das war ja erstmal ein Riesen-Eck natürlich, erstmal das irgendwie anzumelden, dann Referenzennummern zu bekommen, das alles zu organisieren, das ist ja schon scheiße. Und ja, wir haben uns über den Flo auch sehr, sehr aufgeregt, weil Flo war der Einzige, der für den Fall vorbereitet war und extra Klamotten für Handgepäck hatte. Ich empfehle mit Hand es nicht, weil wann kommt das Gepäck auch nicht an? Das würde mir ja nie passieren. Ja, und deswegen, ich empfehle ihn zumindest, wir waren gestern den ganzen Tag in den Klamotten, dass wir am Vortag schon anhatten im Flugzeug, weil wir hatten nichts anderes dabei hatten. Wir hatten natürlich auch überhaupt kein Duschzeug und so dabei, das war auch alles im Aufgabegepäck oder Deos oder was weiß ich. Aber ja, glücklicherweise Problem gelöst, es ist dann gestern Abend zumindest angekommen. War auch nicht so ganz sicher, ob das so ganz laufen wird, aber hat gepasst, ist jetzt alles da. Und ja, aus den Fehlern haben wir jetzt hoffentlich gelernt. Was heißt gelernt? Nein, aus den Fehlern haben wir nicht gelernt. Das war ja nicht mal unser Problem. Das Problem wurde jetzt gelöst und ja, jetzt haben wir das wieder da und jetzt sieht es alles ein bisschen besser aus. Jetzt kann der Urlaub losgehen. Da sieht man auch hier hinten, da ist schon mein Gepäckstück. Also das ist da und es sieht schon alles besser aus. So, dann zeige ich mal jetzt ein bisschen was vom Hotel, vom Außen. Also da vorne haben wir quasi das Hoteleingang und das hier ist alles Hotel. Und wenn man hier die Richtung und die Richtung guckt, dann sieht man, das ist halt wirklich so ein Riesenkomplex. Also es gibt hier noch ganz viele kleine Geschäften, die nebenan, da auch noch drüben. Und ja, wie ich sage, es ist schön farbenfroh, wie es halt in Curaçao irgendwie ist. Aber ja, dieses Riesenhotel, was hier ist, da gehört halt quasi diese ganzen anderen Geschäften noch dazu. So, dann haben wir hier so einen kleinen, ja, so einen kleinen Platz in der Mitte. Da vorne dann, ja, gibt es irgend so ein Fort. Da muss ich noch die geschichtliche Bedeutung mal vielleicht untersuchen. Aber hat irgendwie auch so einen geschichtlichen Hintergrund. Und da durch diese Tür sind dann, ja, ist man in dem Fort quasi drin. Da gibt es aktuell ganz, ganz viele Restaurants und auch kleine Souvenirläden. Ist eher touristisch geprägt, muss man sagen. Genau, und da vorne, da kam ich jetzt gerade her. Da ist halt die Straße mit dem Hotel. Genau, und hier kommt man dann quasi zur Rückseite. Das sieht man hier, da kam ich gerade her. Und hier über uns, also hier oben ist das Pool, das zum Hotel gehört. Das zeige ich bestimmt auch noch im Verlauf des Videos. Da hinten sieht man die Kreuzfahrtschiffe, die hier andocken. Heute sind zwei auch echt große da. Und ja, hier ist, also wenn Kreuzfahrtschiffe hier sind, dann hier ist ja deutlich mehr los. Das sieht man halt ganz klar. Und genau, hier wo die Schirme sind, das ist quasi, ja, das gehört auch zu unserem Hotel dazu. Genau, dann gehen wir hier rein. Gehen wir hier mal ins Hotel von der anderen Seite. Ich will jetzt nicht zu viel sein, weil ich will die Leute nicht belästigen, aber da hinten ist halt der Frühstücksbereich. Genau, da ist noch die Hotelbar, beispielsweise alles noch Frühstücksbereich hier. Und da ist eben die Hotellobby, da ist die Rezeption und da ist der Aufzug. Und dann, aber bevor ich das Aufzug zeige, da hinten haben wir auch noch ein Casino, das gehört auch noch zum Hotel dazu. Das ist auch ein bisschen wild. Und ja, das ist gerade 11 Uhr in der Früh und es ist trotzdem recht viel los. Also ja, ganz spannend. Und ja, jetzt gehen wir zum Lift hoch, zu unserem Hotel. Wir müssen zu Stockwerk 4. Das machen wir jetzt. So Freunde, da bin ich mal wieder mit meiner Ruhe. Wir machen einen Tagesausflug gerade und ja, würde ich sagen, willkommen im Paradies. Hier sieht man es noch nicht, aber ich drehe mal die Kamera um und da sieht man das.
Ein unfassbar schönes Meer, noch nie so eine schöne Farbe gesehen. Willkommen in die Karibik, würde ich sagen. Wir sind nämlich in Klein Curaçao, eine sehr, sehr abgelegene kleine Insel von dem Haupt Curaçao ab. Und ja, ich werde jetzt mit einer sehr ambitionierte Einblendung jetzt zeigen, wo das ungefähr liegt. Ich hasse dich, Vergangenheitsliam. Ja, ein bisschen hasse ich mich echt, denn ganz ohne Aufwand ist diese Idee ja nicht. Aber ich dachte andererseits, dass es vielleicht gar nicht mal so schlecht ist, einfach allgemein zu erklären, wo wir uns auf der Welt befinden. Genau, deswegen gibt es jetzt mal ein bisschen Erdkundeunterricht mal von mir. Genau, also hier haben wir schon die Karibik, hier der gesamte Bereich und man kann es schon hier erkennen. Hier ist schon Curaçao, also wirklich, ja, ganz im Süden. Ist eigentlich schon fast Südamerika, also Venezuela, wie man sieht, ist hier nicht weit weg, könnte man bestimmt schon fast über den Horizont sehen. Aber ja, genau, also es war schon auf jeden Fall sehr nah am Äquator. Und Curaçao gehört zu den ABC-Inseln. Hier nämlich ist noch Aruba, das auch dazu gehört, und hier rechts ist noch Bonaire. Und genau, die ABC-Inseln gehören eben zu den Niederlanden, also das sind niederländische Überseegebieten. Heißt, es haben auch alle Niederländisch auf Curaçao gesprochen, was ich irgendwie ganz witzig fand. Und wenn wir jetzt ein bisschen auf die Insel einzoomen, dann sieht man hier Willemstad, das ist eben die Hauptstadt und auch wo unsere Unterkunft war. Das zeige ich aber ja ein bisschen später im Verlauf vom Video, wie das aussah. Da habe ich nämlich auch bin auch ein bisschen rumgelaufen mit der Kamera. Und genau, hier ist dann Jan Thiel und nach Klein Curaçao sind wir nämlich von hier abgefahren, denn hier war der Hafen und wir sind da eben dann hier runtergegangen und hier mit dem Boot entlang und dann sieht man, hier ist schon Klein Curaçao. Und ja, wie man auch bereits schon sieht am Google-Satellit, hier ist nichts. Hier ist wirklich gar nichts. Man kann aber auch hier bereits auch das richtig schöne blaue Meer erkennen. Und ich würde sagen, ja, bevor ich jetzt hier noch mehr erzähle, zeige ich mal das lieber mit den Bildern, die ich dort unten gemacht habe. Also viel Spaß damit. Und so sieht Klein Curaçao von unten aus. Wir sind ja bestimmt 1,5 Stunden mit einem größeren Katamaran rübergesegelt und das erste, was wir uns dann entschieden haben, ist, dass wir erstmal die Insel ein bisschen erkunden und ein bisschen rumlaufen, denn es gab schon dort ein paar coole Spots zu sehen. Die erste Priorität war aber erstmal diese Kokosnuss, den wir dort gefunden haben, aufzumachen. Das hat aber nicht wirklich so ganz funktioniert. Es gab auf der anderen Seite von der Insel ein, zwei Schiffswrack zu sehen. Der hier auf jeden Fall wesentlich älter. Das hier ja eher vielleicht ein Bootswrack und nicht ein Schiffswrack. Aber wir haben herausgefunden, dass es sich für ziemlich coole Bilder eignet. Und die sieht man jetzt hier. Das waren vielleicht sogar meine Favoriten vom Urlaub, muss ich ganz ehrlich sagen. Wir sind dann weitergelaufen zu der anderen größten Sehenswürdigkeit, nämlich dieser Leuchtturm hier, der steht aber jetzt auch seit vielen, vielen Jahren schon verlassen da. Man konnte auch sogar kurz reingehen, es war jetzt aber nicht so spektakulär, man konnte noch ein bisschen was erkennen, aber man hat halt gesehen, dass Leute hier schon sehr lange nicht mehr drin waren. Kurz bevor wir dann zu unserem Strand zurückgekehrt sind, gab es eine kleine Überraschung, denn wir haben eine Stelle gefunden, wo Hunderte, wahrscheinlich sogar eher Tausende Einsiedlerkrebse sich befunden haben. Ich habe nicht verstanden ganz warum, aber das war echt irgendwie cool, das einfach ein bisschen zuzuschauen. Die haben sich da scheinbar sehr wohl gefühlt einfach. Die anderen beiden haben dann ein bisschen geschnorchelt. Ich habe es zwar auch versucht, aber habe es irgendwie nicht so ganz hinbekommen. Ich schiebe das jetzt mal darauf, dass mein Schnorchel etwas kaputt war. Und ja, haben auf jeden Fall noch die schöne Farbe vom Meer genutzt. Vor allem der Flo. Auf dem Rückweg im Katamaran dann gab es dann noch auch eine riesige Partystimmung. Absolut geiler Ausflug, bestimmt einer der Highlights vom Urlaub, 100%ig. Guten Tag. Heute ist der erste Tag, wo ich endlich alleine bin. Endlich mal habe ich mal meine Ruhe. Nein, Schmarrn. War sehr, sehr lustig bisher mit den beiden.
Nee, also, ja, ich habe ehrlich gesagt nur so einen halben Tag heute. Wir machen das immer alles ganz getrennt. Das ist ja so, dass der Flo ja recht viel tauchen geht. Pirmin geht dann immer wieder surfen und das machen die auch jetzt gerade in der Zeit. Und ich ja, nehme euch mit auf meine Abenteuer, wo auch ich immer gehe. Heute ist ein bisschen entspannt, muss ich sagen. Ich habe jetzt noch nicht heute wirklich was ausgedacht. Ich dachte, ich laufe einfach mal so, ja, so ganz casual durch Wilhelmstadt durch die Hauptstadt, wo wir auch sind. Und ja, dann würde ich sagen, gucken mal rum, was ich so finde. Recht viel habe ich schon gesehen, aber vielleicht entdecken wir auch etwas, was ihr noch nicht gesehen habt. So, ich bin jetzt eigentlich hier zu einem perfekten Zeitpunkt da. Also hier haben wir gerade den Fluss, der mitten durch Wilhelmstadt geht. Also daran ist die andere Seite von Wilhelmstadt. Wir sind auf der Seite, unser Hotel ist dann irgendwo da hinten. Und hier vorne sieht man schon eine der größten Sehenswürdigkeiten schon in ganz Curaçao, nämlich ja, die Brücke hier. Das Besondere an dieser Brücke ist, und das sieht man jetzt gerade noch, jetzt wo es dabei ist, die öffnet sich komplett, weil ich meine, hier docken halt große Schiffe an, da hinten ist noch so ein größerer Hafen. Und das heißt, größere Schiffe müssen hier durch und diese Brücke muss aufmachen. Und jetzt haben wir es leider echt 1-2 Minuten zu spät, weil es geht jetzt gerade zu, aber die ganze Brücke, die geht quasi so dahin auf, sodass die Boote hier durchfahren können, hier ins offene Meer. Andere Boote gehen auch da rein. Und dann macht die Brücke halt auf. Jetzt klingelt es gerade wieder, das heißt, es ist wieder geöffnet und wir gehen schnell rüber, weil es ist ziemlich schwierig, sonst rüberzukommen, ja, wenn die Brücke gerade auf hat. So, jetzt bin ich auch mal gerade über die Brücke gelaufen. Ich finde es total geil, wie bunt diese Häuser hier sind. Ich finde, das hat einfach wirklich was Geiles, wie farbenfroh diese ganze Reihe hier an Häuser ist. Genau, da hinten hier, ich weiß nicht, was dieses vordere Gebäude ist, das sieht so schon fast ein bisschen nach so einem Regierungsgebäude aus. Dieses Hochhaus, das man da hinten sieht, ist, wir sind da vor ein paar Tagen durch Zufall vorbeigelaufen. Das scheint so ein bisschen Lost Place-mäßig, so ein abgelegenes Hotel zu sein. Ist ein bisschen creepy, aber wir sind auch da nachts durchgegangen. Gar nicht mal so angenehm, da durchzugehen. Und dann, genau, das ist die Seite jetzt, wo ich gerade hergekommen bin. Und ungefähr da hinten ist unser Hotel, da ist auch so diese riesen Kreuzfahrtschiffe, ist ein bisschen blöd, weil genau von so einem Hotel docken diese absolut massiven Kreuzfahrtschiffe, verunstaltet die Landschaft ein bisschen. Aber genau dahin sind wir ungefähr und da, wie man aussieht, ist es auch nochmal, ja, sagen wir so, schön farbenfroh. Und ja, jetzt ist die Brücke gerade zu, das muss man jetzt ausnutzen und jetzt schauen wir mal die andere Seite von Wilhelmstadt an. So, hier haben wir so eine kleine Einkaufsmeile. Es ist heute extrem viel los, weil man sagen muss, heute sind sehr, sehr viele Kreuzfahrtschiffe angekommen. Die ersten Tage, wo wir hier waren, war noch nicht so viel los. Ich glaube, die ersten 2-3 Tage war sogar nicht mal ein Kreuzfahrtschiff hier. Man merkt aber schon, wenn welche hier andocken, da sind schon deutlich mehr Leute unterwegs. Meistens, um ganz ehrlich zu sein, im etwas älteren Alter und vielleicht auch mit deutscher Sprache. Es ist immer sehr spannend zu sehen. Aber ja, genau, da hinten sieht es auch noch ganz angenehm aus. Ich sehe jetzt zum ersten Mal. Zumindest bei Tag. Ja, ist schon sehr schick hier. So, hier haben wir sogar das perfekte Beispiel. Die Brücke ist nur ganz kurz aufgegangen, denn es kommt hier nur ein ganz, ganz kleines Boot rein. Aber der kommt dann auch nicht durch unter der Brücke. Deswegen sehen wir, wie er durchkommt. Und da hat die Brücke jetzt aufgemacht und wenn dieser kleine Boot durch ist, dann wird die Brücke wieder sofort zumachen. Wenn ein viel, viel größerer Boot durchkommt, dann macht die Brücke halt ganz auf. Dann sieht man die wirklich, also bis fast 90 Grad geht die dann, aber jetzt fängt die schon langsam an zurückzugehen. Und da sind auch noch Leute auf der Brücke, das waren die Unglücklichen, die es leider nicht rechtzeitig geschafft haben. Da kommt so eine Klingel und dann geht es recht schnell. Aber das ist schon cool. Ich finde, das ist ein cooler Mechanismus. Da ist der Boot weg und Brücke fährt jetzt zurück.